Hallo und willkommen. Ich möchte heute ein paar Übungen zeigen, um die Kaumuskulatur zu entspannen. Die Kaumuskulatur wird vom Trigeminus, das ist unser 5. Gehirnnerv, innerviert. Aus der embryonalen Entwicklung entsteht der Trigeminus wie auch der Vagus aus dem Kiemenbogen und daher sind sie eng miteinander verbunden. Wenn wir also die Kaumuskulatur entspannen, tun wir auch was für unseren Vagus. Die erste einfache Übung ist, so die Hände an die Wangen zu legen und sich vorzustellen, wie die festkleben und dann einfach mit dem Eigengewicht der Ellbogen die Hände runterziehen und damit den Unterkiefer runterziehen. Und das bringt so eine sanfte Entspannung. Das kann man immer mal wieder machen, wenn man bei Rot an der Ampel zum Beispiel wartet oder bei anderen Gelegenheiten, wo man einfach nur sitzt und die Hände frei hat. Eine andere Möglichkeit ist so, den Unterkiefer vorzuschieben, bis es in den Unterkiefer reinregnet. So nach vorne, nicht den ganzen Kopf nach vorne, sondern nur den Unterkiefer. Und das so stoßweise ausatmen, so 3, 4 Atemzüge und bei jedem Stoß ein bisschen weiter nach vorne schieben. Oder von der Seite, damit man es besser sieht. Normalen Atemzug und nochmal wiederholen. Und immer wieder nachspüren. Geht es mir damit? Was nehme ich wahr? Kommen Emotionen hoch? Was nehme ich im Körper wahr? Nur Veränderungen im Kiefer oder im ganzen Körper, in anderen Bereichen. Die dritte Übung ist ein bisschen kraftvoller. Da halte ich den Kiefer zusammen, eine Hand von unten, eine von oben. Schau, wie es bequem für dich ist. Und während du so den Kiefer zuhältst, versuchst du ihn zu öffnen mit aller Kraft. Und dabei kannst du noch deinen Kiefermuskeln, den Kaumuskulatur, vielleicht noch die Botschaft überbringen. Siehst du, egal wie sehr du dich anstrengst, der Mund lässt sich gar nicht öffnen, du brauchst gar nicht die ganze Zeit festhalten. Du darfst loslassen. Und zuhalten, während du mit aller Kraft versuchst, den Kiefer zu öffnen. Wenn du dann loslässt, spürst du wahrscheinlich, wie sich hier die Muskulatur entspannt. Ja, das war's fürs heute. Ich wünsche dir viel Freude beim Ausprobieren und viel Erfolg damit. Bis bald. Ciao.